Ungefähr die Hälfte der Saison ist jetzt absolviert und die Zuschauer wissen noch gar nicht genau, wo die Reise hingeht für die beiden Teams. Das kann noch nach oben, das kann aber auch nach unten gehen. Deswegen ist die Partie so besonders wichtig, Sebastian. Ja, Tom, genau so ist es. Also, es ist noch ein wenig ungewiss, wo die Teams tatsächlich stehen. Und gerade aus dieser Begegnung kann man wichtige Erkenntnisse erlangen, wo es denn dann hingeht in dieser Saison. Und auch deswegen ist das so spannend, dieses Spiel. Und daraus könnte was werden. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. Ja, das könnte eine Möglichkeit geben. Oh, klasse, der lange Ball. Und hier hat der Torhüter alles im Griff. Und jetzt müsste die Flanke kommen. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war abseits. Nutze die Chance. So, den muss er jetzt reinmachen. Ja, Führungstor für die Gäste und das ist schon erstmal ein Dämpfer für die Atmosphäre hier im Stadion. Boah, was war denn das für ein Ding? Unglaublich. Was für ein Kontertor. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. Klasse, wie er sich in den Zweikampf da förmlich reinbeißt und schon hat er den Ball. So, das ist jetzt für den Angriff eine gute Ausgangsposition. Das wird gefährlich. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Da könnte man eine Flanke gut vorstellen. Ja, was ging denn da dem Keeper im Kopf herum? Natürlich, klarer Elfmeter. Er konzentriert sich noch mal kurz. Ja, wenn der Ball so platziert kommt, was willst du als Torwart da machen? Klasse gespielt. Da hat er kurz nach oben geschaut, haben sie es gesehen und seinen Mitspieler perfekt in Szene gesetzt. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man es macht. Und jetzt sieht es so aus, als durften alle mal Tor. Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Großartiger Treffer, so wollen wir ihn sehen. Voller Entschlossenheit. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Der hat er nicht lange überlegen müssen. Das ist gelb. Ja, man kann ja über den Schiedsrichter sagen, was man will, aber diese gelbe Karte geht nun völlig in Ordnung. Ja, das sieht gut aus. Ja, das hat er gut eingeschätzt. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Ja, knapp im Abseits. Und wenn wir jetzt nochmal in die Wiederholung hineinschauen, ja, korrekte Entscheidung.
absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Jetzt die Augen nur Weltklasse vom Schussmann. Guter Spielzug. Und genau beim eigenen Mann fällt der Ball wieder herunter. Köpft den Ball aus dem Strafraum raus. Und super, wie er den herausgeholt hat. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Ja, Fehlpass. Da hat der Verteidiger aufgepasst. Super gemacht. Jetzt hat er den Platz. Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. So, und der Kopfball nach vorne bringt jetzt einen neuen Schwung. Das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Und der passt genau in den Knick. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Ja, der Torhüter steht heute total neben sich. Und der Trainer sollte mal drüber nachdenken, ob er ihn nicht rausnimmt. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Da sieht er die Lücke. Ja, da macht ihm keiner was. Und der springt vom Pfosten ins Aus. Das Pausenresultat lautet 4:0. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten, wird sich hier nicht mehr viel ändern an dem Ausgang. Da wird nicht mehr viel passieren. So, von uns aus kann es wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Richtig so. Ja, so gibt es überhaupt kein Durchkommen für den... Und genauso wollen sie den Keeper sehen. Reaktionsschnell ist er da und wer da. Endlich mal eine gute Parade des Torhüters. Hoffentlich baut ihn dieser Erfolg wieder auf. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Er kann den Ball in Ruhe annehmen. Achtung, genau in den Lauf. Ja, normalerweise liebt er es ja mit der Flanke ein bisschen länger zu warten. Klasse rausgeköpft hinten den Ball aus der Gefahrenzone. Und da sieht man wieder die Klasse dieses Spielers, gerade auch bei den langen Bällen. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Richtige Entscheidung. Gut nach vorne geköpft. Klasse Reflex des Torhüters. Also wenn sie diesen Torhüter heute überwinden wollen, müssen sie sich was einfallen lassen. Weit nach vorne geschlagen. Ja, das sieht gut aus. Sicher pariert vom Torhüter. Keine Nachschusschance für den Gegner. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, den Ball hat er nicht gespielt. Stattdessen trifft er den Mann und sowas wird mit Gelb bestraft. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon. Was für ein Freistoß! Und der Treffer ist perfekt. Ah, das ist Weltklasse Fußball. Was für ein Tor. Und da zahlt es sich halt manchmal aus, ein bisschen länger auf dem Trainingsplatz zu bleiben und Freistöße zu üben.
Mit dem Kopf nach vorne gespielt. So, in der eigenen Hälfte ist er wieder in Ballbesitz. Ja, manchmal braucht man in der einen oder anderen Situation auch ein bisschen Glück. Das hat hier gefehlt. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ah, klasse Aktion. Riesenmöglichkeit. Und hier schauen wir uns nochmal die Wiederholung an. War das Abseits? Und das ist super Abwehrarbeit. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Wie er den Ball da mit der Brust annimmt. Ja, kommen Sie noch mal an. Die Frage können wir noch nicht beantworten. Wahnsinn, was für ein tolles Tor. Was hatte der schon für Chancen heute? Hut ab vor dem Spieler, hat nicht aufgegeben und jetzt hat er das Tor erzielt. Wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Da wird er jetzt wohl gleich mindestens einen auswechseln. Das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Ja, im Moment spielen sie Pressing, haben dem Gegner den Ball früh wieder abgejagt. Ja, es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen. Noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Und zum dritten Mal wechselt er aus, der Trainer. Und damit ist das Kontingent erschöpft. Ja, davon hatten wir heute schon reichlich. Erneut ein Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, und wenn man so führt, dann klappt natürlich alles. Es ist immer das Gleiche im Fußball. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Keine Karte, okay, aber Freistoß muss er natürlich geben nach dieser Grätsche. Ja, das sah nicht so gut aus, aber bitteschön, Hauptsache der Ball ist erstmal weg. Präzise gespielt. Ja, er hat ihn nicht festgehalten. So, Achtung, das könnte gefährlich werden. Und jetzt muss er schießen. Das war aber ganz eng. Ja, jetzt wollen sie wenigstens noch ein bisschen Ergebniskosmetik betreiben. Also ich wundere mich, da ist der Spieler verletzt und es gibt nicht mal eine Verwarnung. Ja, da krümmt er sich am Boden, wälzt sich, ist ja klar, der hat den voll getroffen. Und was macht der Schiedsrichter? Nichts. Unglaublich. Ja, bloß weg damit. Und jetzt drängen sie nach vorne. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. So, zumindest die Fans der einen Mannschaft sind natürlich zufrieden. Und zwar die, von der die 5:2 gewonnen hat. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke Stan Hellmann für seine Kommentare, Analysen. Und ich, Tom Bayer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis